wenn das Leben wie ein Sturm über uns hinwegfegt und vielleicht sogar einige Unwetterfronten aufgezogen sind, dann kann es uns erschöpfen. Wir können müde und ausgelaugt sein von diesen Stürmen und das Unwetter kann uns ganz schön erschöpft haben. Sich nach solchen Phasen die Ruhe und Regeneration zu gönnen, die wir brauchen, ist unglaublich wichtig und ein essentieller Bestandteil von Selbstliebe. Dass wir weich genug mit uns sind, dieses Bedürfnis zu erkennen. Dass es nicht noch größer werden muss, sich nicht noch körperlicher manifestieren muss, sondern wir darauf hören und uns die benötigte Ruhe und Erholung und Regeneration auch gönnen. Aber was ist eigentlich Ruhe, Erholung und Regeneration? Tatsächlich ist es nicht nur auf dem Sofa rumhängen und nichts tun, sich vielleicht sogar zum Nichtstun zwingen zu müssen, sich dazu verdammen zu müssen. Vielleicht sogar Gedanken haben wie, eigentlich würde ich ja jetzt gerne das und das machen, aber ich muss ja jetzt zur Ruhe kommen, ich muss mich ja jetzt erholen. Erholsam sind diese Gedanken dann nicht und so richtig erholen können und werden wir uns dann auch nicht. Manchmal sind Aktivität und Unternehmungen genau die Bestandteile, die wirkliche Regeneration und Erholung für uns ausmachen. Manchmal hilft genau das, die Anspannung abzubauen, die wir mit uns herumtragen und Entspannung einkehren zu lassen. Manchmal hilft ein Ausflug in die Natur, wieder zu sich selbst zurückzukommen, Ruhe zu finden oder auch Ballast abzuwerfen und alles wieder ein bisschen ins rechte Licht rücken lassen. Dass wir erkennen, dass manche dramatischen Dinge gar nicht so dramatisch sind und für uns gesorgt ist, für uns gesorgt wird, wir vertrauen und loslassen dürfen. Zu heilen und zu regenerieren und sich zu erholen, ist nicht an Untätigkeit geknüpft. Manchmal entstehen Erschöpfungszustände, weil wir zu lange zu untätig sind oder waren, weil wir zur Untätigkeit verdammt sind. Doch da kann es sehr hilfreich sein, wieder in Aktion zu treten, etwas zu unternehmen. Erholung und Regeneration ist nicht für jeden gleich und auch nicht für jede Situation gleich. Ich brauche heute eine andere Regeneration als vor einem Jahr oder vor 10 Jahren. Wie wir uns erholen, wie wir unsere Kräfte wieder auffüllen, ist höchst individuell und kann sich von Tag zu Tag,
von Stunde zu Stunde ändern. Und unsere Aufgabe im Sinne der Selbstliebe und Selbstfürsorge ist es, diese Bedürfnisse zu erkennen und sie uns, so gut es irgendwie geht, zu erfüllen. Dann findet echte Regeneration und Erholung statt. Hallo ihr Lieben. Ja, meine letzte Woche, was die letzte Woche verschönert und erleichtert hat, das waren auf jeden Fall meine Ausflüge in die Natur. So oft es denn möglich war, habe ich versucht, mir Auszeiten zu nehmen und in die Natur zu gehen. Das ist im Moment tatsächlich eine riesige Kraftquelle für mich. Ich bin einigermaßen erschöpft und müde und ausgelaugt und definitiv urlaubsreif, so richtig urlaubsreif. Ich habe ja auch schon viele Jahre keinen Urlaub mehr gehabt und erst recht keinen richtigen Urlaub, so Pseudo-Urlaub irgendwie zum Arbeiten, irgendwo hinfahren und dann da irgendwie noch 1-2 Tage ranhängen, aber das ist nicht wirklich Urlaub im Sinne von runterfahren und wirklich ausspannen. Den habe ich dringend nötig, aber bislang, ja, gab es dann keinen Urlaub für mich. Vielleicht wird das noch was dieses Jahr. In jedem Fall versuche ich da im Moment oder muss ich im Moment sehr gut haushalten mit meinen Ressourcen und mit meinen Kräften. Und dabei helfen mir Ausflüge in die Natur wirklich sehr gut, dass ich wenig Reizen ausgesetzt bin, von wenigen Reizen umgeben bin. Natürlich hat auch der Wald unglaublich viele und auch sehr starke Energien, die ich spüre. Aber das sind alles feste Energien, die dort sind, auf die kann ich mich einstellen, kann mit ihnen interagieren und mich dann dort wohl und zu Hause fühlen. Das ist was anderes, als wenn ich von vielen Menschen umgeben bin, die alle ihre Energien mitbringen, die ständig wechseln, viele neue Eindrücke immerzu auf einen einprasseln in der Stadt. Ja, das ist einfach doch nochmal ein großer Unterschied. Und ich habe festgestellt, wie sehr die Natur und auch besonders Waldähnliches, also viele Bäume und viele Pflanzen um mich herum und Abgeschiedenheit, wie das tatsächlich zu einer großen Kraftquelle für mich geworden ist. Zurzeit. Das wird sich sicherlich auch alles immer noch mal irgendwie ändern und so, aber ja, im Moment ziehe ich da sehr viel Kraft für den Alltag raus und nutze die Zeit dort aber auch, um wirklich bei mir zu sein, mich auf meine Gefühle zu konzentrieren, um die ganzen tollen Stoffe auszunehmen, die in einem Wald sind. Vielleicht kennt ihr das Waldbaden und die Theorie dahinter, dass das tatsächlich auch für den physischen Körper sehr, sehr gesund ist, nicht nur für die Psyche. Und konzentriere mich darauf, mache gerne auch eine Meditation und ja, bin da sehr in einem Dialog mit mir, ganz alleine mit mir, meinem Körper, meinem Seelenleben, aber auch dann auch doch wieder mit dem Wald und der Ruhe und der Umgebung. Also kann ich gar nicht so ganz kurz zusammenfassen hier. Ist auch sehr lebendig und wechselt sich immer mal ab, was ich da so mache und was ich dafür gut befinde. In jedem Fall komme ich da sehr regeneriert wieder raus. Und das ist tatsächlich mein Highlight im Moment oder in der letzten Woche gewesen. Und praktischerweise gab es da noch ein Hoffest auf meinem Demeterhof und da habe ich ein paar Kartoffeln ernten dürfen. Das war auch wunderschön ja, durften wir an einigen Dingen teilnehmen dort und das hat mir auch sehr gut getan und hat genau diesen Anteil auch gefüttert.
Und dann bin ich dort, da ist natürlich sehr viel Grün in der Umgebung und dann bin ich dort auch eingetaucht ins Grüne, ins Nirgendwo und habe es mir da sehr, sehr gut gehen lassen. Und ja, das war und ist mein Highlight, mein Sonnenschein der Woche. Wie immer, schreibt mir doch bitte euren Sonnenschein der Woche unten in die Kommentare oder auch wie immer gerne als private Nachricht und so weiter. Das macht ihr immer super gern und ich freue mich auch darüber. Das soll nicht heißen, dass ich das nicht schön finde oder das nicht zu schätzen weiß. Ich möchte euch nur ermutigen, dass wir hier einen Pool eröffnen an Positivität, dass jeder, der vielleicht einen schlechten Tag hat, mal schauen kann, was haben andere Leute für sich als Wochenhighlight, als hilfreich, als tragend, als besonders schön empfunden und das vielleicht dann auch für sich entdecken können. Da rufe ich doch immer wieder so auf. Also wenn du dich traust, liebend gerne, haus hier drunter. Ich wünsche dir eine ganz, ganz tolle Woche. Wir hören und sehen uns hier nächste Woche wieder und ansonsten kommt mich gerne bei Instagram besuchen. Das ist im Moment ein bisschen ruhiger. Aber ich bin trotzdem da und auch erreichbar. Und letzte Woche kam ein neuer Podcast raus, eine neue Episode, in der ich euch motivieren möchte, mit mir gleich gemeinsam loszulegen und ein bisschen aufzuräumen und auszumisten, ein bisschen weiter in den Minimalismus zu kommen. Entweder gleich als Einstieg, wenn du da gar nicht so richtig weißt, wie du starten magst, oder auch wenn du schon ein bisschen dabei bist und irgendwie feststeckst und auch nicht so richtig weißt. Oder aber auch, wenn du dir das Ganze viel zu sehr verkopfst und dich fragst, ja, welche Methode ist die richtige und mache ich das jetzt überhaupt richtig? Und in jedem Fall ist das ein kurzer, knackiger Podcast, wo wir gemeinsam direkt loslegen und direkt schon was bewegt bekommen. Also, wenn du magst, schau auch gerne dort vorbei und ansonsten bis nächste Woche hier. Tschüss!